Everything is good. Lesson Z weiter. El mayor equipo de música que he tenido hasta ahora por este precio, lo mayor es su LLINONE, como los ordenadores lo tienes todo en uno. No tiene la mayor calidad y nitidez de sonido, pero suena fuerte y con ganas. USB, Bluetooth, CD, radio FM, modo fiesta. Perfecto para un barbacoa exterior. Super Tolls Radio. Unser Son ist begeistert. Der Sound ist der Wahn. Der Bass lässt es im Zimmer wackeln. Sehr zu empfehlen. Für das Geld sensational. Sehr guter Anlage. Hat einen guten Klang, sieht gut aus und macht einen soliden Eindruck. Die Lautstark und der Bass ist mehr als ausreichend. Ich hab den Kauf nicht bereut. Ich suchte eine transportable kleine Anlage zum Mitnehmen in den Garten zum Camping oder wohin auch immer. Diese Anlage hatte ich nie gewählt, da nur Mono, Mitbewerber bauten Anlagen in Stereo. Da ich aber zu Hause eine LGX Boomanlage hab, an diese Sech koppeln lassen, wollte ich dies nutzen und hab mich für die LG entschieden. Punktlich wie hier bei mir immer wird die Anlage Jellyfit. Nach dem Auspacken stellte ich erfreut fest, dass die Optik zur bereits vorhandenen Anlage passt prima. Die Anlage macht einen würdigen Eindruck, ist natürlich eine Partanlage an Demenzpreche poppig Design. Eins vorweg, als Partanlage zum geringen Preis hab ich keine klanglich Orgevogin Hi-Fi Anlage erwartet, das ist die LG Seche nicht. Was sie kann, ist die MIT Beachlicher Lautstark Music wiedergebe, hohen an Bass kommt prima rüber. Im mittelten Bereich an beim tiefen Bass etwas schwacher. Durch die Wählen vorprogrammierten Einstellmöglichkeiten der Equalizers kann man dies ausgleichen. Und wegen der mich Sunache storenden Mono wiedergeht. Letztendlich hat Sech mein Stereo Radio Recorder auf einer gewissen Entfernung aus Mono. Also eigentlich gar nicht schlimm. Das Koppeln MIT der vorhandenen Stereoanlage klappt problemlos, jedoch wird hierbei nur das Audiosignal weitergegeben. Andere Einstellungen wie ZB, Lautstark oder Klangeinstellungen wurden nicht übernommen. Da Beat Gerät auf dasselbe Fernbedienungssignal reagieren kann man sich damit behelfen am Beatanlagen zeitgleich zu steuern. Der Radioempfang ist sehr gut, USB, Bluetooth und CD funktionieren problemlos. Das einzige was mich stört, und nur dafür gibt's neues Sternabzug, ist die Beleuchtung. Ich bin davon ausgegangen, dass die Beleuchtung zur Musik blinkt. Wie auch immer, irgendwie zum Takt passen. Dies ist nicht der Fall, SGIBT verschieden Loop-Programm die irgendwie flackern. Sinnlos und schade. In der Praxis sieht es bei mir so aus, dass ich zu Hause zum Radio hören nur diese Box eingeschaltet. Hör ich doch richtig Musik schalte ich die heimlich zu. Ein feines Gerät, ich bereue dem Kauf nicht, obwohl nur Mono. Nach langen Beobachtungen habe ich festgestellt, dass die Musik doch irgendwie Einfluss auf die Lichteffekte hat. Haben andere besser gelost, aber sie doch nachtragisch erwachend. Produkt mega robust und macht mega Laune, allerdings brauche ich die Fernbedienung und weiß nicht ob ich die einzeln bestellen kann. Das Gerät steht im Bad, hat aber auch schon auf einer Party MIT 100 Luton Gutter Music Jellyfit. Ich
habe MIT der Sony MHCV11 und der LG OK75 bereits Partianlegen, allerdings ist die OK45 nicht nur Formfaktor einer Besonderheit. Denn neben einer recht ordentlichen Gesamtlautstärke schafft sie es, ein 412-Vega-System dieser Preisklasse gefälliges Klangbild zu produzieren und bringt viele Funktionen MIT. Click link in description for more reviews.